In diesem Video zeige ich dir einen Pizzatrick, den wirklich jeder kennen sollte. Schau dir das Video daher unbedingt bis zum Ende an. Denn wahrscheinlich kennst du es auch. Wenn du zwei Tiefkühlpizzen gleichzeitig im Ofen zubereiten möchtest, ist dies meistens ein Problem, da du sie nicht wirklich nebeneinander auf das Blech bekommst. Doch genau dafür gibt es einen genialen Trick und den möchte ich dir in diesem Video zeigen. Dafür solltest du die Pizzen mittig durchschneiden. Auch wenn sie gefroren sind, geht das ziemlich einfach mit einem Pizzaschneider oder aber zum Beispiel auch mit einem Messer. Du musst hier zwar etwas mehr Druck anwenden, weil sie noch gefroren sind, doch es ist nicht wirklich schwer oder kompliziert. Wenn du die Pizza dann jetzt mittig durchgeschnitten hast, dann bekommst du, je nachdem wie groß die Pizzen sind und je nachdem wie groß auch dein Backblech ist, vielleicht jetzt schon zwei Stück auf ein Backblech, indem du eine Pizza hier so hinlegst und die andere dann seitlich ein bisschen dazulegst. Bei mir passt das Ganze jetzt noch nicht so wirklich, deshalb gehen wir noch einen ganzen Schritt weiter. Und zwar schneide ich jetzt auch die zweite Pizza nochmal mittig durch. Dann platziere ich beide Pizzen jetzt so, wie du hier sehen kannst und schon passen beide Pizzen perfekt auf das Backblech. Und ihr könnt zu zweit die Pizza zum selben Zeitpunkt genießen und habt hier eben nicht irgendeine Stelle am Rand, die noch nicht ganz durch ist, weil die Pizzas hier überlappt sind. Wenn du also das nächste Mal zwei Pizzen gleichzeitig zubereiten möchtest, dann probiere diesen Trick unbedingt einmal aus. Möchtest du jetzt außerdem noch wissen, warum du Rasierschaum in deine Waschmaschine geben solltest, dann schau dir unbedingt das Video an, welches ich dir an dieser Stelle verlinke. Außerdem würde ich mich über einen Daumen nach oben wirklich sehr freuen und vergiss auch auf gar keinen Fall, diesen Kanal zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren, damit du auch in Zukunft kein neues Video mehr verpasst.